Mein Liebster Christus, Halleluja! Danke, dass ich für dich leiden darf. Danke, danke, Liebster Christus, dass ich für dich leiden darf. Denn ich will dich lieben mit ganzem Verstand und ganzer Seele und ganzem Herzen. Halleluja! Ich will nur in deiner ewigen Wahrheit stehen, die mir deine wunderbare Liebe sichert. Halleluja! Danke, Christus, danke, dass ich dafür für dich leiden darf. Danke, dass ich für dich leiden darf. Du bist so wundervoll. Du bist mein einziger Herr. Ich danke dir für deine Medizin der besonderen Art. Ich danke dir für deine Heilung. Ich danke dir, dass deine Wahrheit ewig ist. Und deine ewige Wahrheit, das Grundgerüst für deine ewige Liebe, in der ich nur sein will. Halleluja! Ich danke dir so sehr, dass ich für dich leiden darf. Danke, danke, wenn es dein Wille ist, dann leg mir noch so ein Kreuz auf. Aber bitte gib mir die Kraft, für dich zu leiden. Gib mir die Kraft, für dich zu leiden. Bitte, bitte, ich will das auch. Ich will alles, was du mir geben willst. Ich will die Kraft, alles anzunehmen, was du mir geben willst. Liebster ewiger Vater, liebster Vater von Ewigkeit, der du die Wahrheit und ewige Liebe selbst bist und in Christus Jesus mein einziger Herr bist. Halleluja! Bitte gib mir die Kraft, alles von dir anzunehmen, was du mir geben willst. Danke, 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 danke. Ich weiß, dass du schon weißt, was ich bedarf, bevor ich darum bitte. Halleluja! Und ich danke dir, dass ich für dich leiden darf. Ich danke dir, dass du mich heil machst, dass du mich vollkommen machen willst. Denn ich will vollkommen in deiner Liebe sein, in deiner wunderbaren Liebe, die alles erträgt und alles übersteht und nur gibt und nur gütig ist und sich nur über die Wahrheit freut. Halleluja! Deine Liebe, die alles erträgt und alles übersteht, die will ich haben. Ich will sie sogar sein und dafür will ich alles Leid ertragen, welches du zulässt für mich oder mir gar und gar geben willst in deiner wunderbaren, wunderbaren Güte und Liebe zu mir. Ich weiß, dass ich will dir vertrauen, dass du mich liebst. Ich will dir vertrauen, dass du mich heil machen willst. Ich will dir vertrauen, dass du mir nur Gutes tun willst, dass du mich so unendlich liebst und dass ich dein Kind bin. Dass ich dein Kind bin, welches dich nur lieben will von ganzem Verstand, ganzer Seele, ganzem Herzen. Und ich weiß, dass ich einen liebenden Vater in dir habe, der mir alles geben will, was meinem Seelenheil zugute kommt. Und deshalb weiß ich es, dass ich nur leide, damit ich in deine Liebe komme. Und ich weiß, dass das für mich so schwierig ist, doch ich bitte dich, gib mir die Kraft, dir zu vertrauen und gib mir den Glauben, dass dieses Leid, welches ich tragen muss, dass dieses Leid mich heil macht, dass dieses Leid mich in deine Liebe bringt, dass du mich reparieren und vollkommen machen kannst. Durch dieses wundervolle Leid, Halleluja, denn ich bin nicht mein Körper, sondern ich bin meine Seele. Ich bin der Geist, den du erschaffen hast, Halleluja, und ich will zurück in dein geistiges Licht reich. Ich will wieder Licht sein, dein Licht, wenn es aus deiner ewig Liebe und ewig Wahrheit besteht, in deiner Allmächtigkeit will ich leben, Halleluja, und dafür will ich alles hinnehmen können. Bitte gib mir Vertrauen in dich, gib mir die Kraft des Glaubens, jegliches Leid durchzustehen. Bitte, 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 gib mir die Kraft, dieses Leid anzunehmen, bitte, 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 und dir dafür zu danken, weil du... Du bist wunderbar, du weißt genau, was ich brauche, du bist so wunderbar, ich danke dir so sehr, Christus Jesus, du bist mein einziger Herr. Nur du, nur du solltest mir Kraft geben, nur du solltest mir die Gedanken geben, nur du solltest mich leiten und führen in Gedanken und den ganzen Körper. Deine Liebe soll jede Zelle meines Körpers durchfluten und du sollst mich führen und leiten in deinem Willen, damit ich meinen selbstzerstörerischen Erdenwillen endlich aufgeben kann, durch dich und durch dich deine Wahrheit verstehen kann, damit ich in deiner Liebe Bestand habe, Halleluja, das will ich und dafür will ich dieses Leid annehmen. Wenn es in deinem Willen ist, dass ich leide, dann will ich das auch und ich bitte dich, hilf mir. Ich bin so ein schwaches, kleines, armes Kind und ich kann, ich kann immer nur so wenig und ich bitte dich, du musst einfach mir helfen, bitte, bitte, weil ich bin zu schwach, ich bin zu klein, ich bin zu arm im Geist, als dass ich das alleine machen könnte. Ich brauche dich, ich brauche dich, Christus, ich brauche dich, ich bin dein Kind, ich bin dein Kind und will dich nur lieben und ich will dir vertrauen, dass du mein liebender Vater bist. Und bitte hilf mir, hilf mir, hilf mir, hilf mir, hilf mir, ich kann doch gar nichts ohne dich drum, bitte, steh mir bei, bitte, bitte, bitte. Sende mir alle Dienstbaren, Geister, die du mir senden kannst und willst, die mir helfen, bitte, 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 bitte. Hilf mir, hilf mir, dass ich dieses Leid durchstehen kann und dann, dann mach mein Herz rein von aller Sünde, von aller Unwahrheit, von all diesem Tinnif dieser Welt. Bitte, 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 nur deine himmlische Wahrheit in mein Herz, damit ich, damit ich in deiner Liebe leben kann. Ja und danke, danke, danke für das Leid, danke, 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 bitte. Ich bin so klein und schwach und arm im Geist, vergib mir alle Schuld, bitte, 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 vergib mir alle Schuld. Danke, liebste ewige Liebe in Christus Jesus, dass du mich angeschaut und gerufen hast. Ich will dich lieben, bitte, mit ganzem Verstand und Herzen, wie auch mit ganzer Seele. Dafür will ich dieses Leid tragen, Halleluja. Halleluja, denn du bist mein einziger Fels, du bist meine einzige Burg, du bist mein einziges Schild und mein einziges Schwert, Halleluja. Ich danke dir, liebster Vater von Ewigkeit, im Christus, dass du meinen Heiland gemacht hast, der für mich am Kreuz gestorben ist. Halleluja, danke, dass du ins Fleisch gekommen bist, um durch den Kreuzestod unsere Sünden zu vergeben und uns einen freien Willen zu geben. Und bitte, bitte, hilf mir, dass ich meinen freien Willen nur zu dir strecke, dass ich für dich leiden darf. Danke, mein liebster ewiger Christus, danke, danke. Danke, bitte, lass in meinem Sein sich nur deinen Willen voll zur Entfaltung bringen. Erweiche meinen Willen, liebster Papier im Himmel. Bitte, bitte, nimm mein Dank und nimm mein Lob, bitte. Gewähre mir deinen Frieden, solch einen himmlischen Frieden, wie ihn die Welt mir nicht geben kann. Bitte, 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 speise meine Gedanken immer mit deinen Gedanken und gewähre mir immer deine wunderbare Gnade, deine wunderbaren Hilfsmittel wieder vollkommen zu werden. Das will ich, dafür will ich dieses Leid tragen und bitte, hilf mir, ich bin so klein und zwack und arm im Geist. Bitte, vergib mir meine Schuld und hilf mir, dieses Leid zu tragen. Und bitte, wenn es nicht irgendein Leid ist, dann leg mir noch ein Kreuz auf, bitte, hilf mir, hilf mir, dass ich's tragen kann zu deiner Ehe. Also nur für dich, nur für dich, damit du mir geben kannst, damit ich wieder zu dir zurück kann und du meine ganzen Wohnung geben kannst. Bitte, bitte, nimm in meinem Herzen Wohnung und nimm Wohnung in meinem ganzen Körper und erfülle mich mit deiner Kraft und deiner Liebe und deinem Sein. Und gestalte mich zu einem Werkzeug für dich. Bitte, sprich durch mich und atme durch mich und denke mit mir und mach alles mit mir so, dass ich deinen Willen in deiner Kraft erfüllen kann. Bitte, bitte, ich brauch doch nur deinen ewigen Schutz und deine ewige Gnade. Halleluja! Gib mir die Kraft, dieses Leid jetzt zu tragen und durchzustehen und weiter zu dir zu beten. Und fütter mich mit deinen Gedanken, dass ich in der Anbetung zu dir bleiben kann. Liebste, ewige Heilung, damit ich in deinen Gedanken bleiben kann, damit ich dein Willen erfüllen kann, damit du mich beschützen kannst, damit du bei mir sein kannst. Bitte, bitte, hilf mir, hilf mir, hilf mir, dieses Leid zu tragen. Bitte, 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 vergib mir meine Schuld, ich bin noch dein kleines Kind und lieb bitte, wie ich will nur dein kleines Kind sein. Bitte, hilf mir, ich kann nicht ohne dich, ich brauche dich, du bist der einzige Kraftquell von ewig. Und ohne dich kann ich überhaupt nichts. Bitte, hilf mir, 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 vergib mir meine Schuld und hilf mir, dieses Leid zu tragen. Ich will das tragen für dich, ich will das tragen für dich, ich will das tragen für dich. Das will ich, will ich, will ich, will ich, will ich, weil ich will nur noch dir dienen. Also nur noch im Liebe deinen Willen erfüllen, im Willen der ewigen Liebe selbst, bitte erweiche meinen sturen Willen. Bitte, bitte, beschütz mich vor dem Stolz, bitte, Christus, Jesus, mein einziger Herr. Bitte, bitte, beschütz mich vor dem Zweifel, bitte, Christus, Jesus, mein einziger Herr. Bitte, bitte, beschütz mich vor jeglicher Schwäche, die mich davon abhält, deine Liebe anzunehmen. Bitte, wirke stark in mir, mach mich so schwach, dass du ganz stark in mir wirken kannst, liebster Christus, Jesus, mein einziger Herr. Nur dir will ich dienen, alle Ewigkeit, denn du bist mein einziger Arzt, meine einzige Medizin, meine einzige Heilung. Bitte, Christus, Jesus, sei mein Leben und mach meinen Leibestod zu einem Gewinn und steh mir jetzt bei in dieser schweren Stunde der Not. Das Leid ist so kraftvoll und ich bin so schwach und bitte, ich brauch deine Kraft, dieses Leid zu tragen. Steh mir bei, bitte, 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 hilf mir, dieses Leid zu tragen. Bitte, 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 gib mir die Kraft, dass ich für dich leiden darf. Ich dank dir so sehr, dass ich überhaupt leiden darf für dich, weil ich weiß und vertrauen will, dass du mich heilst durch das Leid. Weil ich war immer so stur und eigensinnig, deshalb erweiche mich, erweiche mich mit deiner Liebe. Nimm mein steinernes Herz von mir und gib mir ein fleischernes Herz. Schreibe deine wundervollen Gebote hinein und auch in meinen Sinn. Halleluja, das ist es, was ich will, dafür will ich alles tun Damit ich deine Stimme aus meinem von dir gegebenen neuen Fleisch in den Herz hören kann Damit ich dein Tönen, das Wort in dir hören kann Das Wort der ewigen Liebe selbst, das Wort meines Guten wird Denn das Wort, das früher war ein ewiger Heiland Halleluja, das will ich in dir hören, ich will dein Wort hören Ich will dieses Leid für dich tragen, damit du mich gestalten kannst Dass ich dein Wort hören kann Du bist das Wort selbst, das Wort meines Fleisch gekommen ist, um uns zu erlösen Halleluja, du bist wunderbar und ich will dein Wort in mir vernehmen Dein wunderbares, tönendes Wort, dafür will ich das alles ertragen Dafür will ich alles, das durchsteht Dafür will ich dich anbeten, alle Zeit Dafür will ich dich loben, alle Zeit Und dir danken, alle Zeit und jegliches Leid ertragen Du mein einziger ewiger Arzt, meine einzige ewige Medizin, meine einzige ewige Heilung Sei mein Leben und mach meinen leidestod zu einem Gewinn für mich Lass mich in deiner Kraft so stark sein, dass ich keine Angst mehr verspüre Und dass ich dich immer, immer anbiete, bitte hilf mir, dieses Leid zu tragen Und dass ich dich immer, immer anbiete, bitte hilf mir, dass ich liebe Tat tun kann und mir deine Liebe dadurch zu erwerben Bitte, bitte, hilf mir, hilf mir, hilf mir Mache alles so, dass du mich vollkommen machen kannst Und ich das alles annehmen kann Ich will deinen Willen komplett annehmen Bitte hilf mir, es geht nur durch dich Christus, Jesus, mein einziger Herr In dem die ganze Fülle der ewigen Wahrheit und ewigen Liebe wohnet Halleluja Danke, liebster Vater von Ewigkeit Denn du die ewige Wahrheit und ewige Liebe selbst bist Die aus sich selbst existiert, die alles erschaffen hat Auch meinen einzigen ewigen Heiland, Christus, Jesus, in dem du wohnst Danke, liebster Vater, Halleluja Danke, danke Ich will auch so leben, wie du es mir geerrt hast Halleluja, denn du liebst der Himmelsvater Geheiligt werde dein Name, dein Reich komme Dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auch auf Erden Unser tägliches Kuh für den Leib und unser tägliches Himmelsbrot Gib uns heute und vergib mir meine Schuld und hilf mir ganz besonders dabei Dass ich all meinen Schuldigern vergeben kann Allen will ich vergeben Die mir schuldig geworden sind Bitte, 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 hilf mir, hilf mir, hilf mir Und bitte im Moment, im Moment Bewahre mich vor jeder Versuchung Und wenn ich in einer Versuchung sein sollte Bitte leite und führe mich Das ist mir zum Seelenheil gereicht Durch dich Bewahr mich vor allem Du bist immer alles Böse von mir Bitte, bitte, denn dein ist das Reich Und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit Halleluja, liebster Christus, Jesus Ich will nur dich lieben Danke, dass ich für dich leiden darf Danke, gib mir die Kraft, dein Wille geschehe Amen Und bitte, bitte, liebster, liebster Christus, Jesus Bitte, bitte, lehre mich deine wahre Demut Indem du mich zu deiner wahren Buße führst Dass ich in meinem Herzen wirklich bereuen kann Alle Lieblosigkeit, alle Schuld, die ich durch Lieblosigkeit Aufgeladen habe auf meine Seele Und die meine Seele und mein Herz versputzen Bitte, vergib mir schwachen, schwachen Kinder Bitte, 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 bitte Vergib mir diese Schuld Denn dein Willen wird ewig geschehen Und nimm mich auf in deinem Frieden Liebster Himmelsvater, du Gib mir Kraft zum Kampf, wie wir Meine Willen stärke, du Vergib mir immer deine Gnade Weise mich den rechten Weg Lass mich stets und ohne zögern Diene dir zu deiner Ehr Und wenn ich in Not gerate Meinen Glauben du vermehr Bleibe du mit deiner Liebe Bei mir schwachem Erdenkind Hilf mir, dass durchs Weltgetriebe Ich zu meinem Heiland find Schütze und behüte dich Alle Zeit und ewiglich Vergib mir meine Schuld Dein Wille geschehe Christus Jesus Ich liebe dich Amen Danke, danke, bitte Hilf mir das Leid zu tragen Danke, danke, dein Wille geschehe Nur dein Wille geschehe Dein Wille geschehe Liebster ewiger Vater Nur dein Wille geschehe Bitte, Amen Danke, grüßes Jesus, danke, Christus Jesus Danke, dass du unser einziger Herr bist Halleluja Danke, bitte, bitte, bitte Steh uns bei Gib uns die rechten Gedanken Und bete mit uns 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 Bitte, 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 bitte Christus Jesus Du bist mein einziger Herr Du bist der König aller Könige Der Herr aller Herren Du regierst mit bitteungsloser Liebe Und du bist so wunderbar Nur dir will ich dienen Halleluja Bitte, bitte, bitte Liebster Christus Nimm alles von mir Was nicht ich bin Fühl mich aus Mit deinem heiligen Geist Deiner Kraft Damit du mich im Geist bewegen kannst Danke, Christus Dass du mich so liebst Dein Wille geschehe Christus Amen Ich danke dir, Christus Gib uns in deinem Wort Christus Jesus Du bist mein Lieb Du bist alles Was ich wirklich brauche Halleluja Alles ist richtig Wie es ist Halleluja Dein Wille geschehe Ewiglich Christus Jesus Mein einziger Herr Der ins Fleisch kam Halleluja Nur dir will ich dienen Dein Eigentum sein Amen Oh, mein einziger Herr Christus Jesus Bitte, bitte, bitte Erneuere mich Erneuere mein ganzes Selbst Ich bin dein Eigentum Halleluja Nur dir will ich dienen Halleluja Dein Wille geschehen Dein Wille geschehen Amen Bitte, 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 bitte Herr Christus Jesus Lass mich dein Eigentum sein Alle meine Gedankungen Meine Gefühle Mein Körper Mein ganzes Sein Soll dir gehören Christus Jesus Nur alleine dir Mein einziger Herr Der ins Fleisch kam Halleluja Dein Wille geschehen Amen Denn in deinem Geist zu leben Bewegt und regiert durch dich Christus Jesus Das ist mein fester Wille Oh, ich liebe dich Jesus Christus Ich liebe dich Ich liebe dich Ich bin dein Eigentum Bitte, bitte, steh mir bei Die ich mir, dass ich dich lieben kann Von ganzem Verstande Ganzem Herzen Und ganzer See Dein Wille geschehen Amen Danke, mein Herr Jesus Danke, mein Herr Jesus Dass wir unendliche Liebe von dir bewegen In Vergebung und unendliche Liebe von dir bewegen Alleluja Ich danke, mein Herr Jesus Ich danke, mein Herr Jesus Meine Heilung ist dein Wille geschehen Christus Jesus Amen Ja, mein Herr Jesus Du bist wirklich alles für mich Du bist meine helfende Hand In allen Lebenslagen Du bist die Liebe meines Gelassen Danke, dass auch du mich so sehr liebst Du bist mein einziger Heilung Christus Jesus Danke, danke, danke Dein Wille geschehe Amen Wer aber dein Zeugnis annimmt Der besiedelt, dass Gott wahrhaftig ist Denn der, den Gott gesandt hat Reden Gottes Worte Dem Gott Denn Gott gibt dem Geist unmaß Der Vater hat den Sohn lieb Und hat ihm alles in seine Hand gegeben Wer an den Sohn glaubt Der hat das ewige Leben Wer aber den Sohn nicht behorsam ist Der wird es dir nicht Danke, mein Herr Jesus Dass wir alles in dein Kreuz stecken Danke, dein Kreuz Danke, dass dein Kreuz Und du bist ein Kreuz Danke, dass du uns freigekauft hast Und durch die Dein Wunder war das Selbstmord Danke, dass du uns freigekauft hast Und durch die Dein Wunder war das Selbstmord Danke, dein Wille Das ist ein Kreuz Du bist mein einziger Herr Christus Jesus Du bist mein einziger Herr Christus Jesus Christus Jesus Christus Jesus Du mein einziger Herr Christus Jesus Amen Danke, mein einziger Herr Christus Jesus, dass du uns immer beschützt und uns immer alles schenkst, damit wir durch dich in deinem Geiste leben dürfen. Halleluja. Danke Christus, danke Christus, danke Christus, danke für deine Heilung. Dein Wille geschehe. Amen. Gott hat seinen Sohn nicht in die Welt gesandt, dass er die Welt richte, sondern dass die Welt durch ihn gerettet werde. Wer an ihn glaubt, der wird nicht gerichtet. Wer aber nicht glaubt, der ist schon gerichtet, denn er glaubt nicht an den Namen des eingeborenen Sohnes Gottes. Das ist aber das Gericht, dass das Licht in die Welt gekommen ist und die Menschen lieben die Finsternis mehr. Danke, liebster Vater von Ewigkeit, im Namen Jesu Christus, für dein Himmelsbrot. Halleluja. Dein Wille geschehe. Amen. Ich liebe dich, Vater von Ewigkeit, im Namen Jesu Christus. Amen. Dein Wille geschehe, Christus. Ich liebe dich, Vater von Ewigkeit, im Namen Jesu Christus. Amen. Ich liebe dich, Vater von Ewigkeit, im Namen Jesu Christus. Amen. Bitte, bitte, Herr Jesus. Ich liebe dich, Vater von Ewigkeit, im Namen Jesu Christus. Immer vertrauen, Christus. Jesus, bitte vergebe immer mit mir. Bitte bewege mich immer. Bitte beschütz mich immer. Bitte erneuere mich weiter. Bitte lass dich von mir lieben. Sei die Liebe meines Lebens. Danke, dass du mein einziger Herr bist. Christus Jesus, mein einziger Herr, sei bitte mein einziger Arzt, meine einzige Medizin und meine einzige wunderbare Heilung. Dein Wille geschehe, Amen, bitte, Herr Christus Jesus, mein einziger Herr, sei bitte mein einziger Arzt, meine einzige Medizin und meine einzige wunderbare Heilung. Dein Wille geschehe, Heilung, ja, Amen. Jesus Christus, du bist der Frieden, bitte, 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 und stehe mir vor allem, was du tust mit mir. Bitte, lebe dich mit mir, denn du, Jesus, du bist mein einziger Herr, bin dein Wille geschehe, Amen. Bitte, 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 Herr Jesus, bitte, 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 alles von mir, was du tust mit mir. Dein Wille geschehe, Amen, bitte, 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 Herr Jesus Christus, bitte, nimm alles von mir, was du tust mit mir. Dein Wille geschehe, danke für deine Heilung, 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 Christus, Amen. Bitte, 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 Jesus Christus, sei mit mir, was ich wirklich bin Bitte, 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 bewegen mich in deinem wundervollen Geist Denn nur durch dich kann ich sein, was ich wirklich bin Allerjah, lass mich dein Geist sein, mach mich vollkommen allein Ich danke dir allein, ich danke dir geschehen, Amen Danke, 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 ja, danke, Herr Jesus Christus Dass dein Friede in mir lebt, dass ich von dir lebe und deinem Heilig Geist erfügt In dir leben, ja, Halleluja, bitte, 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 sei Frieden mit mir, Christus Jesus Danke für deine Heilung, danke für deine Heilung, mein einziger Arzt, dein Wille geschehe, Amen Bitte, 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 Jesus Christus, nimm bitte, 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 alles von mir, was nicht ich bin Oh, dein Wille geschehe, Christus Jesus, Amen Bitte, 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 Herr Jesus Christus, nimm bitte, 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 alles von mir, was nicht ich bin Dein Wille geschehe, liebster Christus Jesus, danke für deine Heilung, danke, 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 Amen. Danke, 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 Jesus Christus, dass dein Friede in mir lebt und dass ich von dir bewegt, von deinem Heiligen Geist erfüllt in dir leben darf. Bitte, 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 bitte sei Frieden mit mir. Danke, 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 Jesus Christus, dass dein Friede in mir lebt und dass ich von dir bewegt, von deinem Heiligen Geist erfüllt in dir leben darf. Bitte, bitte, bitte sei Frieden mit mir, Christus Jesus, dein Wille geschehe, Amen. Danke, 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 Jesus, mein einziger Herr, bitte, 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 bitte schrei mit mir, bitte schrei mit mir, bitte schrei mit mir, bitte schrei mit mir, deine Gebete direkt in den Himmel, Halleluja. Dein Wille geschehe, Christus, danke, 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 bitte, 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 gib mir immer die rechten Gedanken, leid und führe mich recht, danke, danke, dein Wille geschehe, liebster Christus Jesus, Amen. Im Namen Christus Jesus, Vater unser, der du bist im Himmel geheiligt, werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auch auf Erden. Unser tägliches Brot des Himmels gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, so wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns in jeder Versuchung und erlöse uns von dem Bösen, denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit, Halleluja. Dein Wille geschehe im Namen eines einzigen Herrn Christus Jesus, Amen. Denn im Anfang war das Wort und das Wort war bei Gott und Gott war das Wort. Dasselbe war im Anfang bei Gott. Alle Dinge sind durch dasselbe gemacht und ohne dasselbe ist nichts gemacht, was gemacht ist. In ihm war das Leben und das Leben war das Licht der Menschen und das Licht scheint in der Finsternis. Und die Finsternis hat's nicht ergriffen. Gott, Herr Christus, ich will dir immer vertrauen. Ich vergebe immer mit dir. Bitte, bitte bewege mich immer. Bitte beschütze mich immer. Bitte erneuere mich weiter. Bitte lass dich von mir lieben. Sei die Liebe meines Lebens. Danke, danke, mein einziger Herr. Christus Jesus, dein Wille geschehe. Halleluja. Amen. Ach Christus, ich danke dir so sehr, dass das Leben in dir, Christus Jesus, das ist ein sanftes Schweben der Zufriedenheit. Danke für dein Sein in mir. Danke Christus Jesus, danke Christus Jesus, danke für deine Heilung. Danke für deine Heilung. Danke für deine Heilung. Danke für deine Heilung. Dein Wille geschehe. Halleluja. Amen. Jesus Christus sagt, ich bin der Weg, ich bin die Wahrheit, ich bin das Leben. Ohne mich kann niemand zum Vater kommen. Halleluja. Danke, dass du mein einziger Weg bist, mein einziges Leben bist, meine Führung, meine Leitung, dass du mich heilst und dass du mich bewegen möchtest in deinem wundervollen Geist. Gespreis von deinem wundervollen Himmelsbrot. Halleluja. Dein Wille geschehe. Amen. Danke, Herr Jesus, dass ich... Danke, Herr Jesus, dass immer alles richtig ist, wie es ist. Danke, dass ich vertrauen darf und dass du alles und jede Situation für meine Heilung nutzt. Danke, Christus Jesus, dein Wille geschehe. Amen. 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 Halleluja. Danke, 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 Christus. Danke, Christus. Danke, Christus. Danke, Christus. Danke, Christus. Danke für deine Heilung. Halleluja, Amen, danke Christus, Halleluja, Amen Danke Christus, Halleluja, Amen, bitte steh mir bei, Halleluja, Amen Ich bin ein kleiner, schwacher Sünder, vergib mir meine Schuld, bitte, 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 liebster Christus Und wie du meine Mängel, Halleluja, dein Wille geschehe, Amen Denn du, Christus, bist mein einziger Herr, Jesus Christus du bist mein einziger Herr, Jesus Christus, du bist mein einziger Herr Jesus Christus, du bist mein einziger Herr, Jesus Christus, du bist mein einziger Herr Jesus Christus, Christus, Jesus, du bist mein einziger Herr du bist mein einziger Herr, Christus, Jesus, Jesus Christus, du bist mein einziger Herr Halleluja, dein Wille geschehe, Amen Bitte, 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 Jesus Christus, taug mich, bitte, bitte, bitte Tauche mich mit deinem Heiligen Geist. Halleluja. Amen. Nein, bitte geschehe, bitte. Bitte, bitte, Christus Jesu, bitte, bitte. Tauche mich, tauche mich, tauche mich mit deinem Heiligen Geist. Halleluja. Amen. Halleluja, bitte. Tauche mich mit deinem Heiligen Geist. Christus Jesu, Halleluja. Amen. Nein, bitte geschehe, Amen. Denn du, du allein, Jesus Christus, hast dir als einziger Macht, das ist mein Wille und dein Wille, so wie geschehen, denn du allein, Jesus Christus, hast dir als einziger Macht, das ist mein Wille und dein Wille, so wie geschehen, denn alleluja, du allein, Jesus Christus, hast dir als einziger Macht, das ist mein Wille und dein Wille, so wie geschehen, alleluja, amen. Und Jesus, für alle Menschen, schenken Heil im Geist. Jesus, bitte schenken Heil im Geist. Amen. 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 Jesus Christus, Jesus Christus, Jesus Christus, Jesus Christus, du bist meine einzige Heilung, meine einzige Heilung, meine einzige Heilung, du bist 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 meine einzige Heilung, du Durch den Herrn. Amen. Danke, mein einziger Herr, Jesus Christus. Amen. Denn alles ist nur von dir, nur für unsere Heilung. Durch dich, Christus Jesus. Amen. Danke, mein einziger Herr, Christus Jesus. Dein Wille geschehe. Amen. Ich bin willens, nur deinen Willen zu tun. Ich bin willens, deine Heilung anzunehmen. Ich bin willens, alles als richtig anzusehen. Ich bin willens zu vergeben. Ich bin willens, von dir in deinem Geist belegt zu sein. Bitte, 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 hilf mir, Christus Jesus, mein einziger Herr. Du wundervoller einziger Herr. Du wundervoller einziger Liebe. Dein Wille geschehe. Amen. Oh, Herr Jesus, ich liebe dich. Mein Herr, ich liebe, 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 liebe dich. Oh, ich liebe, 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 liebe dich. Jesus Jesus, ich liebe dich. Danke, dass ich dich lieben darf. Danke, dass du mich so sehr liebst. Halleluja, Christus Jesus, dein Wille geschehe. Amen. Christus Jesus, ich will dir gehören. Du bist mein einziger Kraftfeld. Dein Wille geschehe. Amen. Christus Jesus, ich will dir gehören. Du bist mein einziger Kraftfeld. Dein Wille geschehe. Amen. Christus Jesus, ich will nur allein dir gehören. Du bist mein einziger Kraftfeld. Dein Wille geschehe. Amen. Christus Jesus, ich will nur dir gehören, nur dir allein will ich gehören, du bist mein einziger Kraftfeld, nur du sollst mein einziger Kraftfeld sein, Christus Jesus, ich will nur dir gehören, und du bist mein einziger Kraftfeld, ich will nur dir gehören, nur von dir will ich Gedankenkraft, von dir will ich alles haben, du solltest mein ewiger Versorger sein, dein Zudelle solle ewig geschehen. Bitte Christus Jesus, bitte steh mir bei, danke, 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 Amen. Bitte, bitte, bitte nimm alles von mir, was nicht ich bin, fühl mich aus mit deinem Heiligen Geist, damit du mich in deinem Geist bewegen kannst, danke, dass du mich so liebst. Bitte, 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 alles von mir, was nicht ich bin, fühl mich aus mit deinem Heiligen Geist, damit du mich in deinem Geist bewegen kannst, danke, dass du mich so sehr liebst, dein will ich geschehe, Halleluja, Amen. Denn du allein, Jesus Christus, hast dir als einziger Macht, du allein, Jesus Christus, solltest du als einziger Macht haben. Du allein, Jesus Christus, hast dir als einziger Macht, du allein, Jesus Christus, hast dir die einzige Macht, du allein, Jesus Christus, hast dir die einzige Macht. Jesus Christus, du bist mein Leben, du bist alles, was ich wirklich brauche, alles ist richtig, wie es ist, oh, danke, Jesus Christus, Jesus, du bist wunderbar, du bist mein Leben, du bist alles, was ich wirklich brauche, alles ist richtig, wie es ist, halleluja, Jesus Christus, du bist mein Leben, du bist alles, was ich wirklich brauche, alles ist richtig, wie es ist, oh, danke, Jesus Christus, Jesus, du bist wunderbar, du bist mein Leben, du bist alles, was ich wirklich brauche, alles ist richtig, wie es ist, halleluja, Jesus Christus, du bist mein Leben, du bist alles, was ich mit ihm brauche. Alles ist richtig, wie es ist, Christus Jesus, du bist mein Leben, du bist alles, was ich mit ihm brauche. Auch alles ist richtig, wie es ist, Christus Jesus, danke, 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 dein Wille möge geschehen, ewiglich, alle Lüger, nur dein Wille, Christus Jesus, Amen. Danke, Christus, dass du mich gelehrt hast, das Glauben bedeutet, die leeren Hände auszustrecken und das Geschenk von dir anzunehmen. Danke, Christus Jesus, dass du mich lehrt hast, das Glauben bedeutet, die leeren Hände auszustrecken und das Geschenk von dir anzunehmen. Halleluja, das will ich, dein Wille geschehe, Amen. Danke, mein Herr Jesus, dass wir unendliche Wesen sind, von dir mit ihm vergeben und unendlicher Liebe. Halleluja, dein Wille geschehe, Amen. Ich danke dir so sehr, mein einziger, Herr Christus Jesus, dass wir unendliche Wesen sind, von dir bewegt in Vergebung und unendlicher Liebe. Denn deine Liebe wird niemals auf, dein Wille geschehe, Amen. Danke, Herr Jesus, dass du uns immer beschützt, uns immer alles schenkst, damit wir durch dich in deinem Geist leben dürfen. Danke für deine Heilung, danke, ja, danke für deine Heilung, dein Wille geschehe, danke für deine Heilung. Amen. Danke, Herr Jesus, dass du uns immer alles genau richtig ist, wie es ist. Danke, dass ich dir vertrauen darf, dass du alles und jede Situation für meine Heilung nützt. Halleluja, dein Wille geschehe, Amen. Christus, danke, dass du durch Vergebung heilst, danke, dass du Vergebung bist, danke, dass du durch Vergebung leerst. Bitte steh mir bei, dass ich vergeben kann, danke, Christus Jesus. Danke, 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 bitte steh mir bei, steh mir bei, dass ich vergeben darf, bitte, mein Wille ist, dass ich ein Vergeben kann, die Julia oder dir, wie es getan hat, meine Heilung, danke, deine Vergebung, dein Wille geschehe, Christus Jesus, Amen. Denn du, Christus Jesus, bist mein einziger Herr, du bist mein einziger Arzt, meine einzige Medizin und meine einzige Heilung. Danke, Christus Jesus, dass du mein einziger Herr bist, du bist mein einziger Arzt, meine einzige Medizin und meine einzige Heilung. Halleluja, dein Wille geschehe, Amen. Danke, Christus Jesus, mein einziger Herr, dass du uns immer helfen willst, mein Wille ist es mir selbst und allen anderen durch dich zu vergeben. Bitte, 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 sei vergeben von mir, danke, Christus Jesus, mein einziger Herr, dass du uns immer helfen willst, mein Wille ist es mir selbst und allen anderen durch dich zu vergeben. Bitte, bitte, sei vergeben von mir, Christus Jesus, dein Wille geschehe, Amen. Denn du, Christus Jesus, bist mein einziger Herr, sei bitte mein einziger Arzt, meine einzige Medizin und meine einzige wunderbare Heilung. Ich danke dir, Christus Jesus, dein Wille geschehe, denn du, Christus Jesus, bist mein einziger Herr, sei bitte mein einziger Arzt, meine einzige Medizin und meine einzige wunderbare Heilung. Halleluja, nur weil dein Wille solle geschehen, ewiglich, Halleluja, Amen. Danke Christus Jesus, denn ich will ewige Liebe, ich will ewige Wahrheit, ich will ewigen Frieden, ich will ewige Dankbarkeit, ich will ewige Vergebung, ich will ewige Versorgung und ich will deinen ewigen Schutz, Halleluja, dein Wille geschehe. Ich will ewige Liebe, ich will ewige Wahrheit, ich will ewige Frieden, ich will ewige Dankbarkeit, ich will ewige Vergebung, ich will ewige Versorgung, ich will ewigen Schutz, dein Wille geschehen, Christus, Amen. Danke mein Herr, dass du uns immer beschützt und uns immer alles schenkst, damit wir durch dich in deinem Geiste leben dürfen. Danke Christus Jesus, mein einziger Herr, dass du uns immer beschützt und uns immer alles schenkst, damit wir durch dich in deinem Geiste leben dürfen. Halleluja, dein wunderbarer Wille geschehe, danke für deine Heilung, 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 dein Wille geschehe, Amen. Denn du Christus Jesus bist mein einziger Herr, du bist mein einziger Arzt, du bist meine einzige Medizin, du bist meine einzige Heilung, Halleluja, so soll es sein, Amen. Jesus Christus, du bist mein einziger Herr, du bist mein einziger Arzt, du bist meine einzige Medizin, du bist meine einzige Heilung. Amen. Dein Wille geschehe, ich danke für deine Heilung, dein Wille geschehe. Amen. Dein Wille geschehe. Dein Wille geschehe, ich danke für deine Heilung, dein Wille geschehe, ich danke für deine Heilung. Dein Wille geschehe, ich danke für deine Heilung, dein Wille geschehe. Dein Wille geschehe, ich danke für deine Heilung, dein Wille geschehe. Dein Wille geschehe, ich danke für deine Heilung, dein Wille geschehe. Dein Wille geschehe, ich danke für deine Heilung, dein Wille geschehe. Danke, danke für deine Heilung, dein Wille geschehe. Dein Wille geschehe, ich danke für deine Heilung, dein Wille geschehe. Dein Wille geschehe, ich danke für deine Heilung, dein Wille geschehe. Dein Wille geschehe, ich danke für deine Heilung, dein Wille geschehe. Dein Wille geschehe, ich danke für deine Heilung, dein Wille geschehe. Danke, dass ich darauf vertrauen darf, dass das Dunkel dann flieht, denn nur dein Wille möge geschehen, du Licht meines Lebens, dein Wille möge geschehen, du bist das Licht meines Lebens, Christus Jesus, ich liebe dich, danke, Amen. Oh, Herr Jesus, ich liebe dich, liebe dich, ich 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 liebe dich, bitte, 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 bitte Liebe dich mit mir, Halleluja, hilf mich nicht zu lieben und mit ganzem Verstand, ganzem Seele, ganzem Herzen, dein Wille geschehen, danke, danke, danke Gott, dass du durch unsere einzige Wunderbarkeit bist, dass du wunderbare Lösung für uns hast, Halleluja, dein Wille geschehen, danke, liebster Vater von Ewigkeit, dass du durch unsere einzige Wunderbarkeit bist, siehens, ohne Whooοbe nehmen siehens, alle V validity zu der caps Weise, siehens, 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 j Пока, alle Leidprä� underground, infections unioniiros, du wohnen, zeit, unbealte Kindheit und die integers nichtям der Rolli Efektik, w amphizuri, gas, wird zu neden различ- und blamilkere Kindheit und unterhaben Streichidays, Untertitelung des ZDF, 2020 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 ZDF, 2020 Untertitelung des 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 ZDF, 2020 Denn ich will dein Eigentum sein, dein Wischi. Und der Herr Christus, der erneuert, erneuert mein ganzes Selbstsinn. Ich will nur dein Eigentum sein, dein Wischi. Amen. Danke, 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 danke und schrei mit mir und schrei mit mir und schrei mit mir. Deine Gebete ist deinem Eigentum sein, dein Eigentum sein, dein Liebe und schrei mit mir und geschrei mit ihm zu Finding. Danke, dass du durch unseren einzigen wunderbaren Herrn Christus hier bist, wundervolle Heilende Lösung für uns hast, Halleluja, Amen. Danke, liebster ewiger Vater, dass du durch unseren einzigen wunderbaren Herrn Christus hier bist, wundervolle Heilende Lösung für uns hast, Atem zu und natürlich liebe dich, und ich liebe dich, auch in den geschenkern, Halleluja, Amen. Ich liebe dich, du Vater von Ewigkeit, so ein Gott ist, wundervolle Heilende Lösung für uns hast, Halleluja, Amen. Ich liebe dich, ich liebe dich, liebster Vater von Ewigkeit, denn ich liebe dich, dein Eingeschehen, ich liebe dich, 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 Jupiter von Ewigkeit, und ich liebe dich,iz仙 glückwdirig, und aber du kielst du dir, wundervolle Heilende Lösung, Jürgen densel Sundern, Bis zum nächsten Mal.